Vierte Stock. Glaubst du an Horoskop? Wer ist am Apparat? Hallo? Ich lese dir dies vor. Dein Leben wird bald eine grosse Veränderung erfahren. Du sehnst dich nach sinnvollen, emotionalen Beziehungen zu anderen Menschen. Dein innere Ich spürt verborgene Emotionen von anderen. Und du hast eine einzigartige Ausstrahlung, wo andere in deinen Bann zieht. Wenn du jetzt findest, dass das mega gut auf dich zutrifft, dann ist das nicht, weil ich einen Online-Crashkurs zum Hellseher gemacht habe, sondern wegen dem sogenannten Barnum-Effekt. Der Effekt beschreibt ein Phänomen, wo gewisse Formulierungen so gewählt werden, dass sie für dich besonders relatable tönen. Bei den Barnum-Formulierungen gibt es ein paar Tricks, die eingesetzt werden, die bewirken, dass sie gut funktionieren. Sie sind vage formuliert, sehr allgemein gehalten, meistens unüberprüfbar und immer positiv oder erstrebenswert. Die Ungenauigkeit führt dazu, dass wir die Sätze in unseren Köpfen so anpassen, damit sie auf uns persönlich zutreffen. Und genau darum wirkt eben der Barnum-Effekt. Egal, ob du an Horoskop glaubst oder nicht, wir hoffen, das Glück findet den Weg zu dir. Wenn du das Glück teilen willst, dann schick doch das Video an eine Person, die, wie wir alle anderen auch, manchmal vom Barnum-Effekt beeinflusst wird.